Ja, wo sin er dann? Fernseh gucke. Übrigens, ich hass jo den Film Drei Haselnüsse für Aschenbrödel. Wann ich schun die Musik heer, muss ich en Schnaps trinke. Ich hab mal ääni gedatet, die sagt: „Mein Lieblingsfilm ist Drei Haselnüsse für Aschenbrödel. Ich möcht so sein wie Sie.“ Sag ich: „Ah, gedemütigt und ohne Bett?“ Sagt se: „Nein, am Ende den Prinzen heiraten.“ Und guckt mer dabei tief in die Aache. „Was ist denn dein Lieblingsweihnachtsfilm?“ Sag ich: „Stirb langsam.“ Mach alles kaputt und am Ende gschiede. Egal, wo du hieschaltscht, Aschenbrödel. Drei Haselnüsse für Aschenbrödel ist des Coronavirus unter den Weihnachtsfilmen. Es is iwwerall. Wann der schun afangt. La, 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 la. Ah, des geht der in de Kopp. Und es is wie die Schwiegermutter, die zu Besuch kummt und nimmi gehe will. Immer wieder la, la, la. Des is Weihnachtstinnitus. Und jetzt wird des Ganze aa noch vertont von der Ella Endlich. Küss mich, halt mich, lieb mich. Küss mich, halt mich, lieb mich. Von wege, küss mich, halt mich, lieb mich. Ich kenn des aus annere Filme. Ja, da geht's auch um Nüsse. Aber des is e anneres Thema. Ich find es ja auch e bissel unlogisch. Der Hausmeeschter fahrt in die Stadt und frogt, was er mitbringe soll. Des Erschte, was ihm im Wald vor de Kopp fallt. Was is dann des? Aber wann du heit in de Wald gehsch, was fallt dann do als Erschtes vor de Kopp? Hä? Plastikflasche, Einweggrill, Kondome. Obwohl, ich hätt so gern gsehe, wie's Aschenbrödel versucht, aus einem Tetrapack Rosé halbtrocke vom Lidl e Ballkleed rauszuziehe. Ja. Und dann am Ende, wann die uf den Ball geht mit diesem durchsichtige Schleier, do bin ich der Einzigste, der daheim uf der Couch hockt und blätt: „Ah, sag mal, wer erkennt die doch? Mach doch mal die Aache uf! Ah, des is doch die aus der Asche, die Alt!“ Am liebschte mag ich sowieso die Stiefmutter mit diesem legendäre Hut, ja. Eine Mischung aus Festzelt und Batmans Oma. Die find ich super. Geh mer bloß fort mit Aschenbrödel. Ach Gott, ihr Leit, ich seh jo grad, ich muss los. Gleich läuft der kleine Lord. Da muss ich immer so greine. So heile muss ich da. So heile.